Hallo mitenand, da isch Dexys 19. Ich fange mein Let's Play das mal ganz anders an, weil ich stehe auf der anderen Seite vom Bett. Ja, ich bin ein Spaßvogel, ich weiß. Nein, voll easy. Ja, ich habe einfach mal ein bisschen aufgefüllt und so ein bisschen Sachen mitgenommen, die ich halt brauche. Habe auch ein paar Steinchen gesammelt so. Und wir nehmen die jetzt alle mit und gehen die zu einer Platte verbauen. Ah, ich bin ein Spassvogel. Nein, ich habe euch natürlich verarscht. Wir gehen sicher nicht so etwas Langweiliges machen, wie die Platte bauen. Ehrlich gesagt habe ich noch keine Ahnung, was ich soll machen. Ich habe vorher mal eine coole Idee gehabt. Ah, ja, jetzt kommt mir gerade etwas in den Sinn. Gut, das machen wir noch. Aber ich möchte euch zuvor. Ah, noch nicht schauen. Psst, Augen zu. Ja, ich kann es eigentlich wieder von da oben anfangen, weil das Gras ist schon da. Ich habe da noch so geschissene Dings aufgebaut. Ich habe gedacht, das könnte noch etwas sein. Ist es aber nicht da. Überhaupt nicht, finde ich. Ich werde die wieder abreißen. Ja, gerade jetzt, ein bisschen, bevor ich gerade weiter zeige. Ey, das ist natürlich das Mühsame, wenn man da am Bauen ist. Die elenden Hühner schupfen einem und mobben einem und ich muss immer fast brüllen, wenn sie kommen. Recht traurig. Fiese Hühner. Nein, schau mal, das sieht jetzt so aus. Das ist voll cool. Dann eins hat sich mal dort oben verfangen. Und da habe ich einfach ein paar Löcher rein gemacht und so Eier reingeschmissen. Und die sind jetzt mal hängen geblieben und ich möchte gerne noch mehr haben. Einfach, dass es dort, ja, dass es halt cooler ist dann. Und ich habe da noch so ein paar Häubchen gemacht. Ja, das sieht ganz cool aus. Da habe ich noch etwas entdeckt. Das ist natürlich eine normale Wand. Dort ist gar nichts. Gar nichts ist dort. Ich frage mich gerade, warum keine Eier poppen. Poppen, ja, rauspoppen, weißt du, sie machen immer so ein Pop-Geräusch. Aber irgendwie wollen die nicht kommen, weil ich kann. Ja, gut, alle 3 Sekunden hätte ich mal ein Eili, weißt du. Ja, ich hacke jetzt mal noch das weg und warte. Und ich möchte euch eben schon gerne zeigen, wie ich das gemacht habe mit diesen Hühnern. In der Hoffnung, dass genau im Vorzeigeeffekt eins hängen bleibt. Ah, haben Sie es gehört? Und ich sehe schon zwei. Jetzt fangen sie an, jetzt fangen sie an, die Hühner. Hä? Jetzt kommen sie. Oh, ui, das war ein fieser Leg. So. Nein. Ist leider nichts gewesen, eben in 8, 1 von 8. So, dort ist ein Huhn drin. Yes. Und ich habe gemerkt, dass irgendwie, hey, da geht noch ein Ei oben runter, danke sehr. Irgendwie sind sie lieber auf dem Gras und nicht auf der Erde. Das ist strange. Oder es liegt halt daran, dass sie nicht mehr so gut durchkommen, wegen meinem Haken. Ach, schon wieder nicht. Vielleicht wieder das Poppen gehört. Ja, ey, ich liebe die Hühner. Ich sage so, ich liebe die Hühner. Sie sind so cool. Sie sind so cool, sie brechen sogar am da raus. Okay, jetzt ist gerade keins da. Egal. Und das Schaf finde ich einfach auch geil. Ich müsste mir mal eine Schere machen, um da ein bisschen zu scheren. Ah, ein Ei. Hast du ein Ei gelegt, Schaf? Ah, nochmal ein Ei. Sorry, ich komme gar nicht raus da. Ich will das jetzt nochmal probieren. Nein. Ach, Mist. So, ich sag's euch, es ist traurig. Wenn ich allein spiele, ey, ich komme nicht aus dem Raum raus, weil immer wieder irgendwo ein Ei höre und dann muss ich das wieder reinrühren und. Ja, nein, lauf mir nicht vor die Klinge, bitte. Das würde mich auch anschiessen, jetzt abbrechen. Da. Hast du so lange reingehackt dann? So. Ey, ja, und ich danke euch für die vielen Kommentare. In letzter Zeit sind es wirklich viele. Ich finde das geil, ich beantworte sie gerne. Oh, die Abos habe ich heute gar nicht gecheckt, hey, ob ich neue Abos habe. Das ist immer so cool. Ich werde richtig Abo-geil. So, gib mir Abos, so wie gib mir Eier. Los, ich will die drei Eier. Vier. Ah nein, dort hat es ein Ei bekommen. Her. Nein, yes, bleibt drinnen. Genau so macht es. Nein, und das passiert leider amix auch. Zu oft. Ja, aber herrlich, eins mehr im Setzkasten. So, aber ich muss. Ah, falscher Weg. Sorry. Ich bin noch ein bisschen. Nein, das Ei nehme ich jetzt bewusst nicht. Nein, da poppt schon. Nein. Ich sag's euch, es ist so spaßig. Die Hühnerfarm, es ist ein Fall für sich. Es ist ein Spiel im Spiel. Nein, ich bin begeistert. Ich habe noch nie so etwas gemacht, weißt? Ich spiele zwar schon länger Minecraft, aber was soll ich wollen? Ah, Holz. Ich habe noch ein bisschen, aber sonst nichts mehr. Irgendwo geht ganz fiese Feinde, nicht? Hm, dort ist eine Spinne, zwei Spinnen. Ja, mit denen werde ich fertig, komm. Man hat gerade noch irgendwo ein Creeper in mein Gesicht hineingefallen. Oh, nein. Das ist gründlich schief gegangen. Ah, da habe ich Lava. Ich brauche jetzt dann auch bald noch Lava. Genau. Ich brauche jetzt Lava. Ich habe etwas Cooles gesehen. Aber ich sage noch nicht, bei wem oder wann oder was auch immer, weil ich muss zuerst schauen, ob es mehr Lava hat oder ob es einfach eine sinnlose Quelle ist. Ja, so wie es aussieht, ist es eine sinnlose Quelle. Ja, voll. Mitnehmen kann ich sie nicht wahrscheinlich. Ja, könnte zwar schon noch sein. Yes! Ich habe Lava. La la Lava. La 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 Lava. Lava. Wieso kann ich dich nicht nehmen? Oder dich, oder dich. Ich will dich. Und nur dich. Sie wollen nicht mit mir gehen. Nein, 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 Slava. Egal, sorry. Ey. So. Jetzt tauche ich mal da auf. Das letzte Mal hatte ich extrem Mühe gehabt. Warum, weiß ich auch nicht. Ja, jetzt geht's einigermaßen besser. Ja. Und. Nein, dort ist ein Creeper. Hat er mich gesehen oder hat er mich nicht gesehen? Kann ich etwas essen oder nicht? Ja, ich kann. Er sieht mich nicht. Sonst ist nichts da. Ja! Ja! Ah, da kommst du noch. Ja, da kommst du noch. Und die Spinne kommt auch rechts. Ah! Ha! Ich bin der Schlechter von allen. Ich schlachte euch den Bach ab. Oder so. Ah, da hätte ich sollen sein lassen, weil jetzt komme ich eins weniger weit tun und ich hasse es, so halbe Bäume rumstehen zu haben. Das ist so etwas Mühsames. So. Und jetzt muss ich da wieder Pickel verbrauchen. Ach, ist das eine traurige Welt. Ich mache neue Welten. Ich fange einfach eine neue an, wo das nicht kann passieren kann. So. Dann haben wir den doch auch noch. Ein Setzling kann ich nämlich auch brauchen. Ah, drei. So, perfekt. Da kommst du dann einfach weiter runter. Kannst du den von oben nehmen, das habe ich viel lieber. So. Ja gut, ganz so viel Holz bräuchte ich jetzt eigentlich gar nicht. Aber wenn ich schon mal dran bin, ne? Und es gerade noch spannend ist, spannend wie Sau, ey, ich hacke Holz. Oh nein, jetzt ist das Zeug schon verschwunden und ich will doch noch da rauf. Sehr schön. So. Ich kann auch, weißt du, dass es mal ein bisschen spannender ist, kann ich auch mal mit einem Fleischholz hacken. Weißt du, was ich meine? Dann ist es intensiv lang, das Gefühl vom Holzhacken. Ach, schmeckt dir der Harz. Harz mit Schinkengeschmack. Mm. Das habe ich immer auf meinem Morgenbrot. 26, ja, voll gechillt, mehr als 64. Nein, das kommt mir nicht. Ich will es nur so. Zack. Ah, jetzt habe ich da wieder ungerade Zahl. Ui, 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 13. Ich habe eigentlich das da gemacht, um auf Setzling noch warten, aber anscheinend setzt kein Setzling mehr. Hm. Und da muss ich echt mal was machen. Da bin ich jetzt schon zwei, dreimal runtergefallen. Das geht nicht. Kein Tier zu meinen Boxen. Rein Boxen, rein Boxen. Nichts. Da ist es wie ausgestorben, als ob ich. Yes, Zombie brenn. Zombie brenn, Zombie brenn. Ach, ich glaube, ich lasse die Stege hey. Sie ist traumhaft schön, grasig. Ach, ist das schön. Hey, ich habe es einfach gerne, wenn es so ein bisschen natürlich ist. Und, oh, das ist natürlich, Mann. Das ist männlich, so viel Eier. Ich sag's so. So viele Eier haben nicht mal ich. Ja, Mann. Uhu. Und ich habe das erst mal gemerkt, dass Eier nur bis zu 16 Dinger stackbar sind. Es ist ja so. Ich kann es gerade beweisen, wenn noch ein Ei kommt. Ja, gang go baden. Ja, gell, ist lässig. Ja, schön. Das sieht auch irgendwie mega schön aus. Ich kann nachher gerade mit euch Schilder machen. Das Wasser nicht mehr abfließen und das dann einfach die Monster abtatschen. Aber da unten, ja, ich weiß eben nicht, wahrscheinlich unter dem Glas gerade mache ich wieder Wasser, das so schön vorgespült wird. Ah, und da ist mein Ei, sehr schön, genau so ist es gemeint. Das ist wahrscheinlich von unserem Freund dort oben gekommen. Ihr habt ihn auch schon gesehen, ich zeige ihn nachher gerne nochmal. So, ich muss nochmal. Hey, und da hackelt schon wieder Eier, das ist doch unglaublich. So, ich will eigentlich nur noch das dort voll kriegen. Nein! Nein, und ich schiesse immer zweimal, dann geht es nämlich sicherlich raus. Hey, schupft nicht, schupft mich nicht. Ich muss vorsichtiger sein. Weil wenn man es einmal anschiesst, geht's. Na, du Sohn! Oder Tochter, oder. Ja, eher Tochter, weil Gückel sind ja männlich. Ja. Ah, easy. Ist wohl nichts gewesen, Midori. Aber ich habe schon wieder neue Eier. Da. Das ist schon genial. Crafting Box. Ich mache mir einfach da oben eine neue. Es poppen schon wieder Eier und das glaubst du ja nicht. Schon wieder eins. Das Geräusch, ey. Und da eben, das Ei ist wahrscheinlich von dem abgeschwemmt worden. Das ist der Hugo Toni. Er ist mein Freund. Er schießt da die Eier ins Wasser, dann werden sie schön abgeschwemmt. Ah, das geht ja gar nicht. Hey, Hugo Toni, das war nicht dein Ei gewesen. Aber eben. Oh, Leiter sollte ich mal noch haben. Egal. Auf komme ich. Die Hühner sind überall. Aber schau mal, dort unten sind gerade deine Freunde. Genau. Nein. Ja. Genau. Dort unten sind sie. Ich mache einfach da noch eine Crafting Box, was ich will sagen. Ich bin immer abgelenkt von diesen Hühnern. Ich bin ein richtiger Hühnerfetischist. Ja, was setze ich am besten hier, wo sie nicht stört? So daher. So. Nein, so ist es gar nicht voll nicht. Yes, habe ich verwütscht. Gut, wichtig. Ah ja, da bin ich übrigens den ganzen Berg am Abtragen gewesen. Und habe dort noch gelassen, weil da will ich eben die Idee umsetzen, die ich geklaut habe. Also geklaut, nein, nein, nein. Ich habe zuerst um Erlaubnis gefragt, ob ich die Idee darf nehmen und anwenden. Und es hat geheißen, ja, also mache ich das. Ja, was es genau wird sein, könnt ihr eigentlich nachschauen bei denen. Ich sage es jetzt nicht wer, weil ich sage es erst, wenn ich es auch gemacht habe. Sonst wissen die ja schon, was bei mir kommt, und könnte ich selber nicht lässig. Es kommt gewittern, das haben wir immer gern, dann spawnen die Monster so schön, auch am Tag. Ja, da steht Sign. Ich brauche Signs gerade. Das habe ich jetzt irgendwie das. Ich brauche natürlich noch mehr. Wie viel brauche ich? 8. Also noch 5. Ah, falscher Platz. So. So, zack, dann, dieses und jenes. So muss es gehen. Ja gut, da bräuchte ich zwar gar kein. Mal, da brauche ich, weil ich muss da nochmal Wasser hermachen. Geht das? Ich habe noch nie mit diesen Schildern so geschafft. Ich kenne es einfach aus Tutorial-Videos. Genau so. Aha, oder auch nicht. Warte jetzt. Nein, da muss es ja. Da ist er. Eben, wie gesagt, ich check das nicht wirklich. Andi VB, kannst du mir helfen? Ja, aber weißt du, dann wäre es ja der entgegengeschwemmt, dann ist ja scheiße. Nein, warte jetzt, wie haben sie das gemacht? Ich weiß es im Fall nicht. Andi VB, hilft mir rasch. Ein Ei. Okay, schön, ich habe ein Ei. Die sollen eben durch Fallschaden sterben. Oh. Jetzt chillen sie mal da. Auch ohne Shift-Druck kann man auf der Leiter stehen. Das Ei brauche ich gerade nicht. Ich komme sonst schon genug mit Eier zu.